Ja, ihr verdammte Klima-Apostel da, ihr Lügner, du dusselige Greta, was habt ihr mir versprochen? Es soll schön, lecker, warmer Sommer werden, immer schön wärmer und trocken. Was ist denn los? Es ist doch nur am Regen, Tag und Nacht und man ist am Schnattern, ja? Hier, für Teuergeräus eine Liegestuh gekauft, verwaist und leer. Ein Fußballton für die Kinder, leer, die Kinder, die frieren hier zu Tode. Und das Strupps hier, ja, das wächst überall und schießt nur so raus von dem ganzen Wasser da. Ich bin am Schneiden Tag und Nacht, ne? Ihr Freunde, ihr habt mich ganz schon nicht das Licht geführt und dafür zahl ich die Klimasteuer. So eine dreckelige Dreck, ich krieg euch alle am Wickel, Freunde.